I'm vegan. Okay. Gut. Hallo zusammen, Veggie in this Bag. Heute mal nicht in der Kitchen, sondern mit einem anderen Video. Weil ich habe mir einfach gedacht... Surprise, motherfucker! Und ihr denkt euch bestimmt, ist der eigentlich wahnsinnig? Kann man nur so leben, ohne Mac? Ah ja, wo wir gerade schon bei dem Thema sind, es gibt im Fall auch im Mac einen Veggie Burger, aber der sieht etwas so aus. 2012 habe ich mir einfach so überlegt, es werden doch eigentlich mega viele Tiere nur wegen uns, damit wir Fleisch auf dem Teller haben, werden getötet. Und ich habe mir dann einfach vorgenommen, gut, am 1. Januar 2013, dann bist du Vegetarier. Und das habe ich wirklich so durchgezogen. Am 31.12., das heisst am Silvester, sind wir Skifahren und dann habe ich dort in den Bikes einen richtig fetten Burger gegessen, nochmal alles reingezogen. Dann am Abend haben wir Silvester gefeiert, dann hat es Raclette gegeben und dann habe ich die Chipolatenwürstchen da noch gegessen. Also wirklich nochmal alles reingestopft. Mittlerweile ist schon fast meine ganze Familie Vegetarier, außer mein Vater, der isst noch Fleisch. Meine Gründe, dass ich eigentlich Vegetarier geworden bin, ist, dass wir einerseits Tierleid sind und andererseits ist Fleischessen schon nicht so freundlich für die Umwelt, weil für 1 Kilo Fleisch braucht man über 20'000 Liter Wasser und das ist ziemlich viel. Irgendwann hat sich meine Mutter dann halt immer mehr so auch für vegane Ernährung und Veganismus interessiert. Und ich habe halt immer so gedacht, ja, Käse ist fein, Veganer sein, das ist ja voll übertrieben, das könnte ich nie. Aber eigentlich, es ist nicht einmal so schwierig, vom Vegetarier überhaupt zum Veganer werden. Mir ist bewusst worden, dass bei der Herstellung von Milchprodukten und Eiern Tiere eigentlich auch leiden müssen. Das alles ist jetzt wirklich überhaupt keine Aufforderung an euch draussen, so Vegetarier werden oder überhaupt Veganer. Ich finde einfach, dass man mit seinem Fleisch- und Milchprodukt und Eierkonsum bewusst umgehen sollte und dass man weiss, was man da auf dem Teller hat, dass man dankbar sein kann. Und ja, das ist meine Meinung. So, ich hoffe, ihr habt etwas von diesem Video lernen können. Wenn ja, abonniert doch meinen Kanal für weiteren sonnigen Schrott. Und falls ihr irgendwelche Fragen habt, schreibt die doch einfach unten in die Kommentare und ich werde sie euch so schnell wie möglich beantworten. Das war es von mir und ich verabschiede mich mit. Bio ist für mich Abfall.